Das Dach der Welt ist kein hoher Berg. Ihr Zentrum ist auch nicht New York. Ein Hügel, unscheinbar und klein, da war er ganz allein. Auf Golgatha, komm, wir gehen im Geist nach Golgatha. Lass uns sehen, was dort für uns geschah, als der Sohn des großen Gottes dort alleine war. Golgatha. Golgatha. Und wir bleiben da. Golgatha. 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 Offensiv.